Du möchtest den Jakobsweg laufen und fragst dich, wie du das eigentlich von unterwegs aus mit den Übernachtungen machen sollst. Mein Name ist Heidi und in diesem Video zeige ich dir, wie das ganz einfach geht. Du kannst über dein Handy buchen, über die Plattform booking.com und bist da ganz flexibel. Und wie das genau geht, das zeige ich dir jetzt hier in diesem Video. Und wir legen gleich los. Ich bin übrigens den Camino Português da Costa gelaufen, von Porto nach Santiago. Und du siehst jetzt hier meinen geteilten Handybildschirm und ganz links oben siehst du schon die App von booking.com und da gucken wir jetzt gleich mal rein, wie das funktioniert. Ich öffne die mal und da siehst du gleich so eine Übersicht. Und wir gucken uns jetzt mal an, wie wir buchen können. Ich gebe jetzt mal ein Datum ein und wir schauen uns mal an, Samstag 16. bis 17. Mai 2025 gebe ich hier einfach ein, wähle die Daten aus, ganz unten, gebe auch noch ein, wer sind denn die reisenden Personen? Wie viele Erwachsene, wie viele Kinder, vielleicht bist du mit der Familie unterwegs. Auswählen. Und ich habe jetzt hier als Reiseziel, gebe ich mal ein, Viana do Castelo, Portugal. Und dann siehst du hier schon, die Übersicht wird dir angezeigt. Du siehst direkt ein Ranking auch, da kannst du sortieren. Du siehst in dem blauen Kästchen die Bewertungen. Ich würde dir empfehlen, ja, mindestens eine 8,0 zu buchen. Drunter ist eher nicht so gut. Du kannst hier auch das Budget einstellen. Machen wir hier mal. Ich gebe jetzt mal ein 10 bis 40 Euro, wenn du nicht so teuer reisen willst. Und dann zeigt es dir hier Unterkünfte an, die in diesem Budget in Frage kommen. Wir probieren mal noch ein anderes Reiseziel. Machen wir mal Vila Praia de Ancora. Das ist auch noch in Portugal. Geben wir das Datum ein bisschen später an, 20. bis 21. Mai. Wieder die reisenden Personen. Und auf Suche. Und dann hast du hier wieder deine Übersicht. Und ganz oben mit 9,3 siehst du schon die Quinta, man sieht auch die anderen Guesthouses, die Albergues. Und ich kann hier wieder filtern nach Budget. Es gibt auch dann Frühstück, eigenes Badezimmer. Kannst du alles Mögliche filtern und einstellen. Und du siehst hier schon, da gibt es auch Preise nur für Mobilgerätenutzer. Und was du hier noch siehst, die mit Herzchen markiert sind, das habe ich vorher schon markiert, die werden dann angezeigt. Du kannst auch die Umgebung scannen mit einer Umgebungskarte. Dann siehst du eben auch andere Albergues angezeigt, die dann in der Nähe sind. Gehen wir mal hier drauf. Quinta da Quinas, da war ich. Super, sah gut aus. Da hast du erste Impressionen, wie es dort aussieht, wo es sich befindet, Ausstattung, Komfort, Lage, Preis-Leistung und so weiter. Du kannst auch die Bewertungen lesen, die Gäste hinterlassen haben. Und du siehst den Preis auch angezeigt. Und oft sind so Aktionen, du kannst dann, wenn du das Handy buchst, ein bisschen was sparen, weil es dann Rabatt gibt. 10% hier zum Beispiel. Jetzt hier in dieser Übernachtungsmöglichkeit gibt es auch verschiedene Optionen mit Doppelzimmer, mit Bad, ohne Bad, 4-Bettzimmer, Familienzimmer. Das ist jetzt natürlich nicht überall selbstverständlich, das ist jetzt speziell bei dieser Unterkunft der Fall, aber da kannst du einfach nach deinen Vorlieben auch buchen, wie du es möchtest, so suchen, wie du es möchtest. Wir nehmen mal Bett im gemischten Schlafsaal mit 10 Betten, aktuell runtergesetzt auf 29 Euro. Und wenn ich jetzt hier unten auf Reservieren gehen würde, dann könnte ich eben reservieren. Mache ich jetzt nicht, das machst du aber vielleicht, wenn du dann reservieren möchtest. Jetzt, wenn wir da nochmal zurückgucken, alles, was ich mit Herzchen markiert habe, also so als Favoriten, ist in einer extra Liste gespeichert. Das kannst du dir dann ganz einfach aufrufen.
Ich könnte mir auch hier die zurückliegenden Buchungen anschauen, die aktiven Buchungen, die stornierten Buchungen könnte ich auch angucken. Das heißt, du hast dann auch alles immer dabei. Ja, damit das so ist, musst du dir bei Booking.com ein Konto erstellen mit E-Mail-Adresse und da am besten gleich die Zahlungsdaten hinterlegen. Ich habe es per Kreditkarte gemacht und dann kannst du da wirklich von unterwegs aus ganz locker buchen. Geht wunderbar. Ist auch sehr verbreitet, also alle, die ich auf dem Weg getroffen habe, haben es tatsächlich auch so gemacht. Natürlich kannst du auch sagen wie ich, das war erst so meine Vorstellung, ich gucke jeden Tag, wie weit ich komme und suche danach eine Unterkunft. Das kann funktionieren, kommt auf die Jahreszeit ein bisschen drauf an, wie viel da dann los ist. Ich habe festgestellt, wenn man zu spät irgendwo ankommt, sind die guten Unterkünfte schon weg. Mein Tipp an dich wäre, immer 1-2 Tage im Voraus zu buchen. Du kriegst auch so ein Gefühl dafür, wie viel laufe ich am Tag oder wann brauche ich auch mal einen Tag Pause. Dann kannst du so ein bisschen planen. Das reicht auch von unterwegs aus, das zu machen. Was ich dir empfehlen würde, ist außerdem schon mal die erste Nacht nach deiner Ankunft zu buchen und die letzte Nacht, bevor du wieder nach Hause fliegst, weil dann hast du das schon mal safe. Nimmt nochmal Stress raus. Und bei mir ist es dann auch so gewesen, man ist irgendwann so aus dem Alltag draußen. Ich musste Hölle aufpassen, dass ich auch richtige Datum angegeben habe für meine Buchung. Musste immer ganz klar nochmal den Kalender checken, was für ein Tag ist denn heute eigentlich, welches Datum. Nicht, dass ich im falschen Datum gebucht hätte. Wäre aber dann auch nicht so schlimm, weil ich habe immer geschaut, dass ich was mit Storno finde und es ist dort auch wirklich üblich, dass kurzfristig nochmal Leute abspringen oder man dann noch einen Platz bekommt. Das geht wirklich relativ easy. Ja, ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen und es waren hilfreiche Tipps dabei. Gucke gerne auch meine anderen Videos an auf dem Kanal. Ich bringe immer wieder was raus zum Jakobsweg. Und wenn du Fragen hast, hinterlass die gerne im Kommentar oder ja, schreib mir so deine Erfahrungen oder was du noch für Tipps hast. Dann können andere auch davon profitieren. Jetzt wünsche ich dir viel Spaß beim Buchen, viel Spaß bei der Reisevorbereitung und Buen Camino.